Mühsam steht mein Geist treppend und freu' mich an hohe Lust, an seiner Absatz und starbe schlicht im Blut des Lebens. Was geschah mir zu sein? Ich erlöse mich vom Eken, jimmte mein Auge, wie er flog. Ich, die Höhe, wo kein Gesünder mehr an Brunnen sitzt, schuf mein Eken. Ich, die sind an der Flügel, werden alle Begrünfte. Wahrlich, im Höchsten musste ich fliegen, dass ich den Born der Lust wiederfände. Oh, ich frag dir, meine Brüder, hier. Der Höchsten quält mir der Born der Lust. Und es gibt ein Leben, an dem keine Gesünder mehr dringt. Was zu heftig prümmst du mir. Quell der Lust! Wunderhaft wärst du, die Becher wieder. Darüber schlust du nicht, verband wärst. Ruhe und Mut entlernen. Bescheiden wird jetzt mal. Allzu heftig strömt mir da. Mein Herz entgegen. Mein Herz? Aufhören, mein Sommerbrett. Der kurzen, leise, schwermütige, überselige, wie verlandt mein Sommerherz noch deine Knie. Wahrlich, ein starker Wind ist Zarathustra, allen Niederungen und solchen Reihart. Rät er seinen Freunden und allem, was spuckt und speit. Hütet euch, gegen den Wind zu speien. Also sprach Zarathustra.